So, hier im Reifen ist eine Schraube drin, die, wenn man die rausschraubt, kommt Luft raus, und die werde ich mit diesem Reifenflickset flicken. Zuerst mit dem Schraubendreher die alte Schraube rausdrehen. Und genau merken, wo das Loch ist. So, das ist hier die Schraube, die da drin war. Wo auch immer die herkommt, was das wohl für eine ist. Das könnt ihr mal in die Kommentare schreiben, woher die wohl kommt. So. Jetzt hier bei dem Loch werde ich mit dieser Raspel hier jetzt das hier rein drücken. Und dann raspeln. Hier geht die Luft raus. Jetzt werde ich mit dem Gerät so eine Wurst da reinfriemeln. Zuerst nehme ich hier so eine Wurst und packe die hier vorne rein, aber dafür brauche ich 2 Hände. Jetzt habe ich das hier reingefriemelt, von der Seite platt gedrückt und reingezogen. Jetzt muss ich diesen Strang hier und das Loch mit Gummilösung einschmieren. Hier ist die Gummilösung. Mal gucken, ob ich noch eine angebrochene habe. Die angebrochene ist leer. Dann fange ich eine neue an hier. So, hier die Öffnung, die muss ich mit der Rückseite vom Deckel aufstechen. So, jetzt ist das auf. Jetzt kommt hier auf das Loch Gummilösung drauf erstmal. So. Und auf diesen Strang hier kommt auch Gummilösung drauf. Den werde ich gleich hier noch richtig verreiben, damit der Strang komplett eingesifft ist. Das mache ich mal mit 2 Händen. So, das habe ich hier jetzt eingeschmiert. Und das drücke ich jetzt hier in den Reifen. Ich muss das eben noch mit den Händen verteilen. So. Und nun drücke ich das hier in diesen Reifen rein. Oh. Oh. So, jetzt ist das da drin. Guckt nur noch
ein bisschen raus. Ich hoffe, dass erkennt man das. Und jetzt ziehe ich das Ding wieder raus. Das ist wie eine Gabel. Dann bleibt der Rest drin. Hoffentlich. Oh. So. Das ist hier, vielleicht sieht man das wie so eine Gabel, die ist vorne offen. So. Und das hier, das lasse ich jetzt trocknen und schneide das nachher im Cutter ab. Könnte ich auch jetzt sofort machen. So, und jetzt werde ich hier mit dem Messer, das hier abschneiden. Aber ich glaube, dafür brauche ich wieder 2 Hände. So, jetzt habe ich das hier, mit dem Messer habe ich das hier abgeschnitten. Das muss reichen. Und jetzt kann ich zur Tankstelle fahren und den Reifen wieder aufpumpen. So, hier kommt das Teil drauf. So, kann ein bisschen dauern, bis 3,2 Bar. So, gefühlt 10 Minuten später habe ich da jetzt 3,5 Bar Luft drauf. Eigentlich reichen 3,2, aber das ist auch schon in Ordnung. So, die Ventilkappe ist wieder drauf und die geflickte Stelle hält dicht. Und jetzt muss ich den nur irgendwann mal wieder hier hinten dran schrauben. So, weiter geht's.